Harper, deine 3-in-1-Sonnenbrille für alle Outdoor-Abenteuer. Dank der Vielzahl der im Set inkludierten Accessoires kannst du Harper auf drei unterschiedliche Weisen tragen, ganz an deine Bedürfnisse angepasst. Zum einen kannst du Harper natürlich als herkömmliche Sonnenbrille für deinen Sport oder auch im Alltag tragen, wobei du die Wahl zwischen einer verspiegelten Scheibe der Kategorie 3 oder einer selbsttönenden Scheibe hast, die sich automatisch an die Lichtverhältnisse anpasst. Du kannst Harper aber auch mit dem mitgelieferten Antischweißband verwenden, das einfach an der Stirnseite in den Rahmen geklickt wird. Der Schaumstoff absorbiert Schweiß, ideal für besonders anstrengende Aktivitäten oder wenn du generell zu starkem Schwitzen neigst. Mit dem Skibrillen-Adapter-Set verwandelt sich Harper im Handumdrehen in eine leichte Skibrille. Wir empfehlen dir Harper als leichte Skibrille ganz besonders für Skitouren oder fürs Langlaufen. Harper, die wohl vielseitigste Sonnenbrille. das Schaumstoffe und die Fröhliche und die Fröhliche